Sibin dof siswets. Defeat Black Ram Cavalry Commander. Defeat all of the artillery officers. Defeat all of the shadow officers before. Okay. Na, net zurück. Mein Gott, manchmal bin ich aa so blöd wie so ein Pflautscher. Dumm, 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 dumm. Das war eigentlich wirklich was, aber ich hab es schlau, schlau, schlau noch net ausgeschnitten jetzt. Aber das wär echt was. Dumm, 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 dumm. やるっきゃねえよな。 Bam, bam. Wunderschön, ich weiß, ich weiß. Also ich weiß schon, dass du den Sound meinst. Da hat's jetzt ein bissel peinelt bei dem Ohren. Hey, hast du das schon gehört, hä? Der König himself reitet in das Battle, hä? Oh, seine Hoheit selbst ins Feld. Ja, da muss aber dann von Midland nimmer viel übrig sein, ne? Wenn der das schon so macht, also gell? Ja. Aber das heißt auch, dass wir mehr Kämpfe sehen. Und das heißt mehr Chancen, um als Band of the Hawk einen Namen zu verschaffen. Ja, also wenn wir einfach bloß die Enemies in front of the King beseitigen, oh, das ist eigentlich nicht viel anders da als sonst auch, hä? Da hat er recht. Ich mag Leut wie dich. Einfach. Grad heraus. Du takest the Vanguard, right? Was ist jetzt der Vanguard schon wieder auf Deutsch? Glaubst du, das 20.000 Mal gehört, den Spiel, ich aber nie nachgeschaut. Vanguard. Vorhut. Ist eigentlich nicht einmal so weit. Wenn man's weiß, gell? Vanguard, Vorhut. Ja, nicht einmal so weit weg. Du nimmst die Vorhut, gell? Du gehst vor noch mir. Guts. Hast gehört? Vor noch mir gehst. ああ、任せとけ。 Ah, freilich mach ich das. Was? Du bist einfach nur eine Diversion. Ich red jetzt nicht von Anfang an gleich schon so viel, wenn die was sagen. Da muss ich mich dann immer umgewöhnen. Don't teach me! Unterrichte mich nicht. Das ist, was kaufe ich mir noch für Chips dann noch? Will ich mir Erdnussflips oder normale gesalzene Chips oder will ich beides? Und wie weit spiel ich eigentlich noch? Das ist die andere Frage. Weil ich merk grad schon, wie ich so eine leichte Konzentrationsschwäche jetzt grad krieg. Und das wollen wir ja nicht. Eigentlich war das eh bloß so spontan, so wie, ja, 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 komm, wir fangen an. Honig, und außerdem, ich will vor allem so ab dem ersten Bosskampf, der müsste jetzt ja dann eh schon bald kommen, oder? Den wollt ich eigentlich auf jeden Fall erst eigentlich morgen machen. Ja, ich glaub, machen wir's ja so. Ich mein, sind ja eh bloß wir untereinander. Ich mach jetzt die Mission noch. Und dann hör ich mal wieder auf. Dann kann sich der Hamster sein Klopapier holen, ich kann mir meine Chips holen. Und wir sind alle glücklich und zufrieden, hä? Machen wir das. The Black Ram Iron, übrigens, ich mach jetzt mal eine Frage hätte ich. Ja, we might be in danger. Ja, da ist keiner. Also ist da keiner, der die Black Devils of Jatta aufhalten kann, hä? Charge! Bäh. Ja, du freust dich doch auch, wenn du wieder Klopapier hast. Und außerdem tu ich doch morgen, sogar mit Bier tu ich morgen streamen. Was meinst du, wie lustig das erst einmal wird, wie ich dann auch noch sauf dabei? Hä? Hä? Charge forward! Ein bissel muss ich nämlich auch. Da bin ich erst. Geh, lass mich runter von dem Krüppelgaul. Kann ich noch was machen? たるざまだ。我が軍の将軍たちは何をしておるのだ。 さあ、大暴れさせてもらうぞ。 Time to make things wilder. Ja, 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 is ja gut, ja, is ja gut. So, schaut so, ich kann Knives, Messerler kann ich jetzt schmeißen. Wo is er her? Oh, Messerler geschmissen. Ganz toll. Wie weit bist jetzt du eigentlich schon, Chat? Bei dem Spiel. Oder hast du auch schon durch? Ich hab ja gestern noch ein Video gemacht, ne? Sorry, das war jetzt bei so meiner Garstschau, so überlegen, so, keine Ahnung, weil ich am Überlegen war, ob ich noch ein Video machen kann, und dann hab ich über das andere nachgedacht und bla, und ob ich das wirklich machen soll oder nicht. Weil's halt drum geht, so wie von wegen, ne, so, Dreadlocks dürfen ja bloß Schwarze haben und bla bla bla, weil's jetzt sogar ja so auf welt.de irgendwie so einen Artikel gibt und so. Und ich hab da schon ein Video aufgenommen und da wollte die halt, was weiß ich, wie viele Sachen einblenden, und ich hab dann schon zwischengespeichert und dann hab ich wieder einiges schon gemacht, ne? Und dann auf einmal hängt sich Vegas wieder auf und ich denk mir so, und irgendwie hab ich gar keinen Bock drauf, das jetzt da nochmal so diese Kleinstarbeit, obwohl ich das erst einmal so ein bisschen prokrastiniert, dieses eine Video. Aber ich hab mir gedacht, einfach so normale Videos, so einfach so drauf loslabern, ohne Ziel und ohne Sinn, das war doch eigentlich, hey! Aber da brauch ich wieder Themen. Ich muss jetzt nicht unbedingt mal was zum Haten selber mir aufbringen können und so allgemein. 一つでも多くの首を落とす。 Barabara. Ja, eigentlich jetzt sollt ich bloß mein Schwert auffüllen, aber irgendwie kann es sein, dass das im Normal-Ding länger dauert, das Schwert aufzufüllen, als im Easy. Das kann natürlich auch sein, gell? Geh runner von dem Pferdl. Na, geht nicht. Steh auf. Ja, was haben die da vorne alle? Können die nix ohne mich? Oh Gott. Nein, gut, da will ich jetzt nicht drüber. もう持たない。救援を。 Schaff ich das jetzt noch bis dahin? Das ist schon ganz intens da, ne? Du, schau dir noch jetzt. Du sagst, du liebst den Regen, aber benutzt einen Schirm, wenn es regnet. Ja. Höret auf die Pupsi. Die hat recht. Prophetenpupsi. Prophetenpupsi hat immer recht. So, der wird jetzt das da hier hinten machen, ja. バカな。この黒羊鉄槍重装騎兵団相手に一騎がけだと。よかろう、踏みつぶしてくれるわ。 Hey, net schubsen. Wie war das? Ich hab Joghurt im Rucksack. Nee, Mission cleared. Jetzt muss ich da wahrscheinlich schnell laafen, oder? Ja, die alle ist schon geflohen, okay. 隊列を乱すな。敵はたかが一騎だぞ。 Hey, sagt's halt ein bissel schneller, was los ist, Mensch. Stehst dann umeinander und denkst dir so, ja, nix. 早く追いつかないとどやされちまう。 Achso, ich muss einfach so kratschen. Das kann ich. 切り込み隊らしいとこお見せしやすぜ。 Was für ein Kerl, der Gaston. Der Gaston ist mir der Liebste. Der mag mich über gern. Der erinnert mich an die schöne das Biest. Ist doch alles wunderbar. Was für ein Kerl, der Gaston. Niemand lässt mich Gaston. Warte mal schnell. Na halt. Ich bin auch blöd. Jetzt warte mal. Ja, genau. Lass mich halt jetzt das Lied, das scheiß Lied so, glaubst du, so nachhören, Mensch. Du siehst ja heute ganz schlecht aus, Gaston, so völlig am Boden zerstört. Jeder wird hier gern wie du sein, Gaston, auch wenn deine Fäuste er spürt. Hier wird kein Mann so sehr bewundert wie du, bist jedermanns bester Freund. Hier bei uns bist du der größte Filou und hier weiß alle Welt doch den Grund. Wer ist schink wie Gaston? Wer ist flink wie Gaston? Wessen Hals ist so unglaublich ding wie Gastons? Hier ist kein Mann so überaus männlich, wirklich so nicht tadellos. Frag nur nach und man sagt dir, den kenn ich. Und sein Kumpel zu sein, finde ich ganz famos. Niemand war wie Gaston, je so in wie Gaston. Keiner hat so ein Grübchen im Kinn wie Gaston. Ach, ich Prachtexemplar, ich bin furchterregend. Das ist ein Kerl, der Gaston. Ich find jetzt grad die Musik irgendwie voll geil zu den Kämpfen. Gaston ist der Beste, alle anderen ein Witz. allem, wie ich im Rhythmus dazu mitschlag, ne? Und mein Bizeps ist ganz wunderbar. Und kein Gramm an ihm klapprig und kränklich. Und seht meinen Körper, er strotzt voller Haar. In dem Spuckwettkampf keiner so spuckt wie Gaston. Ja, ich spucke ganz hemmungslos in die Gegend. Ja, ich spucke ganz hemmungslos in die Gegend. Hab ich mir 4 Dutzend Eier am Morgen zur Stärkung verpasst. Als Mann ess ich jetzt über 5 Dutzend Eier und jetzt bin ich so groß wie ein Mast. Und läuft rum und gibt an wie ein Ochs, der Gaston. Und für mich sind Geweihe die einz'gen Zierde. Gaston. Ach, schön. この戦、勝つぞ。 Oh, geile Leistung. Ich fand das jetzt echt irgendwie schön, das Musik fand ich echt schön. Oh Gott, mir fällt jetzt zum allerersten Mal dieser Balken über der Map auf mit der Verteilung, ne, wer die Überhand hat auf der Karte. Das fällt mir jetzt auf. Nachdem ich die Story schon einmal durchgespielt hab. So achte ich auf meine Umgebung, ne? Oh. General is down. Hat er gemacht. Ach Gott, Jesus. Judo Forces are retreating. Absurd. Ich kann bloß eine Söldnergruppe da irgendwie so, ich weiß nicht, aber Blitzmerker Bridge, ich weiß schon. Slowpoke Bridgen. Oh ja, nein. Gatz, das war so geil. Cool. Oh, das ist halt der Leader of the Orcs Raider für die, ne? Ja. Jetzt da, jetzt gehen wir saufen. Ein Prosit auf ihn oder so. Ey, tut mir leid. Ja, es tut mir leid, dass ich einfach so ohne euch da rausgerannt bin. Ich hätte nicht machen sollen. Oh, nein. ガッツ隊長。 Ne, Captain Guts, wir müssen vielleicht einmal reden, gell? Kannst du vielleicht mal mit mir mitkommen? Captain Guts. Mister. Warte jetzt schnell. Ja, was war denn das, hä? Was? Ja, spiel halt kein Depp. Du halt nicht so blöd, glaubst das? Dein Job ist, dass du dafür gehst und irgendwie so, keine Ahnung, für, weißt du, so die auseinanderhalten, her sollen, glaubst das? Und nein, stattdessen rennst du einfach dafür, wie so ein Depp ganz allein, glaubst das nicht, hä? Guts. Du hast vielleicht Glück gehabt jetzt, dass du das irgendwie so einmal, aber eigentlich da dein selbstsüchtiges Verhalten, das hätte uns alle vernichten können. Jetzt schmeiß ich meine Haare auch noch gleich durch die Gegend und spuck mich an. Ja, es tut mir ja leid, glaubst das, Bridgen. Passt schon auf, jetzt das nächste Mal. Ja, du sagst das alle. Aber du meinst das nie so. Und dann gehst du und machst genau das Gleiche wieder wie davor. Du bist doch bloß zufrieden, wenn irgendwie alles irgendwie so, keine Ahnung, wenn du die Schwerter kreuzen kannst mit dem Feind. Und ansonsten denkst du einen Scheißdreck an deine Kameraden. Du bist einfach bloß so ein verrückter Hund. Oder so. Sag das noch einmal, du Bridgen, hä? Sag das noch einmal. Da ist das Gesicht. Schau dir das Gesicht an, Hamster, schau dir das Gesicht an. Sag das noch einmal, du Bridgen. Noch einmal. Das hört jetzt da auf mit euch zwei, gell? Ich muss mit dem Guts reden. Schleich dich, Casca. グリフィスはあいつに甘すぎる。 Ja, bist einfach zu weich, zu nett zu ihm, Griffith. Ihr zwei könnt einfach nicht miteinander auskommen, oder? Und das nach all der Zeit, die wir miteinander schon verbracht haben. Ich denk doch an die. Ich denk doch an meine Kameraden, aber, und ich bin auch nicht mehr der, der ich einmal war. 思い出すな。Das bringt Erinnerungen in mir hervor. Ach, das Duell, das entschieden hat, dass du sie Bänder uff sei Haar joinst. Ne? Und net in die Kampfdinger da rumwanderst. Ja, Börli, Börli, da hast die Kämpfe. Der Kampf hat mir gefallen. Das ist so, wie Kämpfe sein sollen. Ne? Griffith, es tut mir leid. Es tut mir leid, was ich heut gemacht hab. Glaubst du das? Ha! Sogar der Teil von dir ist immer ein Teil meines Plans. Ja, das hab ich alles mit eingerechnet, dass du so bist, wie du bist. Ich bin doch net blöd, was denkst du? Ich bin doch der Griffith. Net umsonst hab ich weißes Haar. Weil weiße Leute haben weiße Haare. Gell, Börli, ja, Börli. Ein kleiner Gaston. Bam, bam, bam. Was für ein Kerl, der Ichigo. Bum, bum, bum. Na, bleib nur da. So, ein Behelit. Zwei Behelit. Ich glaub, ich hab ein paar Behelits versaut, oder? Oder hat's da mehr gegeben? Da hat's schon mehr gegeben, ja. Bäh. So. Now loading. Dumm, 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 dumm. Das ist laut. Glaubst das? Griffith has attained the title of Knighthood. Ja. Ja, Rittertitel, Dingsbums, ist Ritter, zum Ritter geschlagen, wo ist der Griffith? Geschlagen haben sie ihn. Oh, wir haben alle irgendwas hier, ne? Wir haben alle gewonnen im Kampf. Und endlich haben sie die Erfolge unserer Band, ne, anerkannt. Es ist einfach die Ritterschaft. Griffith war ja dieser Viscount auch noch gemacht worden. Das ist nicht zu verwechseln mit dem Discount, gell? Das ist was anderes. Ja, jetzt können wir Bye-bye sagen zu dem scheiß beschissenen Söldnerleben, Söldnerdasein da. Ja, so schaut's aus. Wir werden jetzt ein Teil der regulären Armee. Also können wir uns vielleicht auch mal so verhalten wie die, hä? Und nicht irgendwie so, ne? Wie die Arschlöcher, die wir sonst waren. 平民を貴族にするとは。 Solche gewöhnlichen Deppen da zum Ritter zu schlagen. Das ist doch irgendwie so, das ist doch eine Sauerei, ist doch das. Ohne einen Krieg, ne? Söldner waren ohne Krieg nix. Außer einfach bloß Diebe. So schaut's aus. Aber wir können ja die Ergebnisse nicht ignorieren. Ich mein, hallo, schau's dir doch an. Ja? Die haben die Vorhuts im letzten Kampf haben die irgendwie so, haben die machen dürfen, gell? Ich hab leider Haar im Gesicht von die Katz wieder. Guts has a new outfit. Schön. So. Haben wir's jetzt dann? Ohne Zwischensequenz, bitte. Bitte. Bitte, bitte, bitte. Ja, wir haben's. Also das ist jetzt der Nosferatu Zod. Das ist der erste Boss. Den machen wir aber jetzt nicht. Gell? Dass du das weißt. Wir werden das jetzt alles beenden. Ich mach Schluss. Ich kann das nimmer. Nein, ich will Chips.